hallo ich möchte mit meiner schleuder aus zwölf metern entfernung diese wunderkerze treffen mit achterkugeln und ich möchte damit danke sagen fürs zuschauen und euch ein wunderbares neues jahr wünschen bleibt gesund thanks for watching and happy new year for you los geht's happy new year and keep on shooting